So, grüß di zurück. Wir spazieren jetzt in Richtung Hiram. Wart emal kurz. Tagebuch. Oh, schau, wir können bald wieder leveln. Ist das geil. Nyoka glaubt, dass der Informationshändler ihre verschollenen Freunde aufspüren kann. Hä? Going silent. Ja, pst. Ihr zwei süßen Mäuse. Hä? Ich speicher da jetzt einmal, weil irgendwas geht jetzt sicher schief. Boah! Alter, da geht's auf. Ah! Get up! Toll, oder? Oh Gott. Das ist natürlich eine gute Frage. Schleichen? Keine Ahnung. They'll never see us. Warte mal ganz kurz. Jetzt möchte ich was wissen. Ah, der ist da. Okay. Warte mal kurz, ich schau noch mal ins Inventar eini. Bluten, okay. Die zwei. Wenn wir jetzt ein bissel durchschauen, die tun wir da her. Was haben wir da? Langwaffen ausführen. Okay. Taumeln, okay. Wir haben jetzt da schwere Waffen. Langwaffen. Aber er wird schnell sein. Der Rest von de Bastarde dürft eh kein Problem sein. Shit, ich hab keine Heilung mehr. Ja, ohne Heilung kannst du da nicht viel machen. Kotzt mir an. Wie mach ich das am blödesten? Die Waffenauswahl war jetzt noch nicht so deppert. Ah, schauen wir gleich mal. Warte mal. Was für eine hab ich jetzt gesagt? Die da haben wir gehabt, gell? Ja. Die tun wir da her. Die lassen wir. Und da tun wir die große hin. Und was haben wir da zur Verfügung? Stufe 8, 262 pro Sekunde, 198. Bei 352. Ich tu die einmal. Achso, das ist ja eh die gleiche wie die, ne? Aber die andere macht mehr Schaden. Und wir benötigen Schaden und das nicht zu knapp. Aber warte mal, wir brauchen ein richtiges, das richtige brauchen wir. Gewand, das wollt ich sagen. Dialogfertigkeiten wird uns da nicht viel helfen. Verteidigungsfertigkeiten, das werden wir brauchen. Und jetzt, was haben wir an Helmen? Ja. Shit! Ah, keine Heilungsmittel mehr. Na. Keine weiter. Na. Ich muss zuerst einmal, ich brauch Heilungsmittel, das geht so nicht. Warte mal. Machen wir mal Spielstand laden. Okay, wir wissen jetzt einmal, dass wir Heilungsmittel brauchen. Ich nehm noch einmal den Spielstand. Dann reisen ma noch emal irgendwo hi, wo ma Dings kriegen. Falsch. Wir werden jetzt ganz was anderes machen, aber Idee. Wir müssen einmal schauen, dass ma zuerst was verkaufen, beziehungsweise uns Heilungsmittel kaufen. Und dann müssen ma mal dringendst in Richtung Dings reisen. Schiff, wir müssen endlich einmal unsere Ausrüstung herrichten. Das hätt ich sollen schon, was de, wann machen. Und dann kommen ma da wieder zurück und machen die fertig. So, wo ist die Karte? Genau, das machen ma jetzt. Wieder mal zurück aufs Schiff, da waren ma eigentlich eh schon lang nimmer oben. Und dann nehmen ma den Posten da mal auseinander. Hätt ma sollen schon öfters machen, gell? Ich hab mir's das letzte Mal, ich hab mir's jetzt in der Zwischenzeit in der Pause, wo ich jetzt da die Aufnahmen jetzt da kurzzeitig unterbrochen hab, hab ma jetzt das eh schon gedacht, des Öfteren. Wir sollten die Waffen mal alles herrichten. Na, das können ma jetzt gleich machen. Das machen ma aa. Ah, herrlich. Pick up any more strays while you were out? I suppose if the crew's quarters fill up, we could hang hammocks in the cargo hold. Sie ist so putzig. Gut, wo haben wir die Werkbänke? Plus 25 kritischer Schaden. Okay. Was? Wart einmal, haben ma Rüstungsmods, hätt ma ja aa einige. Was ist das? Ein Granatwerfer? Seit wann haben wir einen Granatwerfer? Aber keine Mods. Mister Ouch. Der Name ist so geil. Okay. Ja, viel haben ma aber net. Da haben ma nix mehr. Was, wir haben keine. Ich glaub, wir haben noch ein paar Waffenmods. Ah, dem ist nicht so. Wir haben eigentlich gar nix mehr, was Mods angeht. Ah, schad. Ja, gar nix mehr. Werkbank, haben wir net noch eine Werkbank? Wart einmal, da ist unser Quartier, gell? Na, Mensch, ärgere dich nicht für Arme. Make yourself at home, Captain. Ja, danke dir, Ada. Wie sehr habe ich diese liebliche Stimme vermisst. Sam? Die Robotereinheit antwortet nicht. Die enthält dies mit Buchstaben Sam. Na gut, wissen mer des aa. Na komm, pack ei wieder. Ein streng älterer Mann mit warmen Augen. Ah, Parvatis Vater. Das Buch hat etliche Eselsohren und Kritzeleien an den Rändern. Voll mit modifizierten Werkzeugen von vermutlich einmaligem mechanischen Nutzen. Unbesehen reinzugreifen kostet vermutlich einen oder mehrere Finger. Der erste Schraubenschlüssel, den mir Dad je gab, eine echte Freundin in jeder Not. Parvati. Mein Lieb. Ach, ist das süß. K.o.-Riegel. Untersuchen. Ah, des gheert sicher irgendein Begleiter. Okay. Nyoka hat den Namen Frieda in ansonsten präparierten Ratten. Danke, Mädchen. Schlag damit zu und du fühlst es deine Arme hoch in deinen Schultern rein. Hat mich nie im Stich gelassen, Nyoka. Okay, wissen mer des aa, was unsere Begleiter alle machen. Naja. Wer bist du? Nyoka. Ja, mal wieder mal umschauen. Oh Gott, das Scheißhaus. Also, das war eh klar. Ja, irgendwas braucht die Welt immer zum Reinscheißen. Hui! Ah, die Parvati is in Ordnung. Aber da hinten is noch e Werkbank, schau. Want to be a brand new you? Try out our respecification machine. Alex installed it himself. Right before. Möchtest du 500 Bits ausgeben, um all deine Fertigkeits... He died. Weißt was? Des probieren mer einmal. Wir werden jetzt die ganzen Sachen da a bissl neich ausdingensbumsen. Ja. Wart einmal. Wir gehen da jetzt einmal auf 40 hoch. Dann machen mer da 40. Da waren mer schon auf über 50 oben. Da machen mer 20 und 24. Da machen mer mal 50.